Heute wieder ein Video aus der Kategorie Liebling, ich habe den Panzer geschrumpft. Ist er nicht süß, der Kleine, die kleine Katze? Willkommen in der Noppenklötzchenscheune. Mein Name ist Blockstar und ja, passend zum Jahresausklang bekommen wir von Kobi das, was wir das ganze Jahr über schon bekommen haben: Tigerpanzer. Und jetzt zum Jahresende die aktuelle Limited Edition, das Kobi Set 3122, unser Panzerkampfwagen 6, der Tiger, in der Limited Edition in Maßstab 1:35. Und wer meinen Kanal kennt und wer Kobi verfolgt, weiß, so ein ähnliches Design, genau mit Schnorchel, gab es auch schon im Maßstab 1:28. Warum, weshalb, wieso und was sich hier alles drinnen im Karton verbirgt, das schauen wir uns gleich an. Ich lade euch ein hier auf meinen Bautisch zur Untersuchung dieses Kartons. Klein, aber oho, und wie das reale Vorbild, dank des Preises ein Schwergewicht. Ich stelle euch heute im Review das Kobi Set 3122 vor, die aktuelle Limited Edition aus November 2024, die kleine Version des Kobi Set 2586. Wir sprechen über den Panzerkampfwagen 6, den Tiger im Maßstab 1:35 mit 917 Steinchen und 3 Minifiguren. Eine Minifigur mehr als die Version im Maßstab 1:28. Dafür kostet dieses Set roundabout 80 Euro, während die große Version 103 Euro bei 1330 Steinchen gekostet hat. Wir schauen uns die Rückseite an. Es fröstet mich bei so viel Schnee. Natürlich bekommt ihr wieder historische Fakten, wenn ihr gleich die Infokarten seht bei mir hier im Video. Wir haben, wie erwähnt, 3 Minifiguren, und zwar einen Infanteristen und 2 Soldaten der Panzerbesatzung unseres Tigers. Wir haben ein Originalfoto und wir können in den Motorraum gucken, diesen ja auch sogar ausbauen, und wir können diverse Luken öffnen. Ich bin gespannt, wie Kobi hier diese Version im Maßstab 1:35 vom Tiger umgesetzt hat. Bevor wir uns aber alles genauer angucken, muss unser Tiger hier einmal fliegen, damit wir auch sehen können, welche Nummer meine Limited Edition hat. Jeder kennt ihn, den weltbekannten fliegenden Tiger von Kobi, hier auf meinem Bautisch mit der Tüte 1, der Tüte 2 und der Tüte 3 sowie der Anleitung. Hier haben wir sie, den Zertifikat und den bedruckten Stein aus dem Zertifikat, bzw. den gelaserten Stein. Ich habe schon mal rausgeholt, denn wie immer bei meinen Videos bei Limited Editions aus dem Hause Kobi dürft ihr mal raten, welche Nummer ich habe. Schreibt es gerne in die Kommentare und am Ende gewinnt ihr den goldenen Keks des Hauses Blockstar. Ja, das nur so am Rande. Nummer sehen wir später. Die Tüten sind hier ja mäßig gefüllt. Die Tüte 1 am vollsten, Tüte 2 nicht so voll, Tüte 3 dann wieder mehr. Da haben wir auch die Kettenglieder. Wir sehen, wir haben sau viele Prints, natürlich die Tarnung, das Minenschild und hier ja auch zu sehen, da freue ich mich drauf, die bedruckten Räder, gerade hier im Maßstab 1:35 und auch das Schild der Region Kursk, die gerade sowieso in aller Munde ist, Stand November 2024. Ja, farbenfroh wird es nicht, wir haben schwarz, weiß, grau, das legen wir uns zur Seite, aber die Anleitung kommt ja etwas farbenfroher daher, wenn auch vom Schriftbild etwas anders. Kobi hat hier irgendwie die Zahlen gestreckt, die Farben etwas anders gehalten, also die Anleitungen unterscheiden sich schon irgendwie gefühlt ein bisschen von den normalen, zum Beispiel vom gleichen Fahrzeug im Maßstab 1:28. Eine Limited Edition, und wir sehen auch hier, und deswegen macht es mich stutzig, dass wir das Kartondesign auf der Anleitung gespiegelt haben. Das haben wir bei Kobi sonst ja immer eher nicht. Das ist entsättigt, beziehungsweise meistens immer in Blau, Schwarz oder Grün gehalten. Dass wir hier das Foto drauf haben, ist relativ selten, deswegen stutze ich. Natürlich alles Pad Printed, habe ich euch gerade schon gezeigt, wir haben hier keine Sticker.
Wir bauen natürlich mit der Tüte 1 drauf los. Die reißen wir auf und sortieren uns die Steine nach Farbe, Form, Geschmack, Duft oder Haptik, wie immer ihr das wollt. Und dann bauen wir drauf los nach Anweisung der Steine, die wir hier brauchen in diesen Rechtecken. Die Nummer 1 ist der erste Baustep. Ich kann euch verraten, 180 ist der letzte und ich hoffe, dass uns das Set nicht auf 180 bringt. Pfeile weisen uns den Weg, da arbeiten wir uns durch und wir sehen halt immer in der Umrandung die Steine, die wir brauchen und haben Legenden wie hier, welche Slopes, welche Brackets brauchen wir bei Kobi und manchmal sehen wir auch eine Legende zum Anlegen. Hier natürlich der Wechsel zur Tüte 2. Da haben wir hier so eine Legende zum Anlegen. Da sehen wir, welchen Stab, welchen Bar im Englisch wir hier nehmen, können wir anlegen. Und hier auch die Flat-Tile, die Fliese. Da brauchen wir keine Noppen zählen. Und wie gesagt, fertig sind wir dann, wenn wir Bautüte 3 aufgerissen haben und das Zertifikat und den Stein rausgeholt haben, was ich für euch schon gemacht habe, mit den Baustep 180, wenn wir das Schild aufpflanzen. Der Panzer ist richtig fertig. Bei der 170, wenn wir die Hochzeit machen zwischen Turm und Chassis und die Antenne reinstecken. Und ihr seht wirklich viele Bausteps zusammengepackt, komprimiert. Da hat Kobi wirklich was geändert an der Anleitung ein bisschen. Und dann natürlich auf den letzten Seiten als Service-Fact. Und ich brauche es leider immer mal wieder, wo wir sehen können, welche Steine verbaut wurden. Denn wenn einer fehlt, können wir es dann hier auf der Webseite im Servicebereich bei Kobi monieren. Und wir haben auch noch mal eine Anleitung zum Zusammenbau der Minifigur sowie ein bisschen Werbung. Und alles, was hier so gezeigt wird bei Kobi, baue ich ja für euch irgendwie irgendwann einmal, solange es diesen Kanal gibt. Hier habe ich schon 50% gebaut und 100% bestellt. Auf dem i findet ihr alle meine Kobi-Sets, beziehungsweise meine zusammengefasst in meiner Kobi-Playlist. So hört es sich vielleicht besser an. Und hier geht es dann mit der Werbung weiter. Werde ich euch natürlich alles präsentieren. Präsentieren werde ich euch jetzt auch tolle Fakten. Deswegen bleibt dran, denn Speedbitzeit ist Faktenzeit. Und während ihr die Fakten lauscht, habe ich Spaß beim Klemmen, liebe Freunde. Speedbildzeit ist Faktenzeit und liebe Freunde, ich habe schon viele Videos zum Thema Panzer 6 bzw. Tiger gedreht. Ich lege euch da gerne meine Kobi-Playlist ans Herz. Da findet ihr viele Fakten rund um die schweren Panzertruppen oder halt die Modelle. Aber wo ich schon Panzertruppen sage, lasst uns doch einmal generell allgemein über die deutschen Panzertruppen im Zweiten Weltkrieg und davor reden. Die Panzertruppen der deutschen Wehrmacht waren eines der zentralen Elemente ihrer Kriegsstrategie. Im Verlauf des Zweiten Weltkriegs wurden diese Fahrzeuge kontinuierlich weiterentwickelt und an die Anforderungen des Krieges angepasst. Heute werfen wir einen genaueren Blick auf die Zahlen, Daten und Fakten hinter den Panzern der Wehrmacht. Die deutschen Panzertruppen wurden ab den frühen 30er Jahren aufgebaut. Ihre Ursprünge reichen jedoch zurück in die Zeit nach dem Ersten Weltkrieg, als Deutschland durch den Vertrag von Versailles auf die Entwicklung von Kampfpanzern verzichten musste. Um diesen Beschränkungen zu entgehen, wurden in den 20er Jahren geheime Kooperationen mit der Sowjetunion aufgenommen, um Panzertechnik zu entwickeln. Die Serienproduktion begann offiziell im Jahr 1933 mit dem Panzerkampfwagen 1. Insgesamt wurden zwischen den Jahren 1939 und 1945 rund 40.000 Panzer gebaut. Diese Zahl umfasst nicht nur die Kampfpanzer, sondern auch Sturmgeschütze, Jagdpanzer und Selbstfahrerfetten. Zu den wichtigsten Panzermodellen gehören der Panzerkampfwagen 1. Mit einem Gewicht von etwa 5 Tonnen war dies der leichteste Panzer der Wehrmacht. Insgesamt wurden rund 2500 Stück gebaut. Er diente vor allem Ausbildungszwecken, wurde jedoch auch in den frühen Feldzügen eingesetzt. Panzerkampfwagen 2, ein etwas schwereres Modell mit einem Gewicht von 9 Tonnen. Zwischen 1936 und 1944 wurden etwa 2300 Exemplare produziert. Panzerkampfwagen 3. Dieser Panzer war der erste, der speziell für den Kampf gegen andere Panzer konzipiert wurde. Mit einer 3,7 cm oder später 5 cm Kanone war er das Rückgrat der deutschen Panzertruppen bis zum Jahr 1943. Insgesamt wurden ca. 5500 Fahrzeuge gebaut.
Panzerkampfwagen 4. Der Panzer IV war der am meisten produzierte deutsche Kampfpanzer mit über 8500 Exemplaren. Er war vielseitig einsetzbar und wurde während des gesamten Krieges kontinuierlich verbessert. Panzerkampfwagen 5 Panther. Mit einem Gewicht von 45 Tonnen und einer 17 cm starken Frontpanzerung galt der Panther als einer der besten Panzer des Krieges. Rund 6000 Stück wurden zwischen den Jahren 1943 und 1945 gebaut. Panzerkampfwagen 7 bzw. Tiger I und Tiger II. Diese schweren Panzer waren berüchtigt für ihre starke 8,8 cm Kanone und ihre dicke Panzerung. Vom Tiger I wurden 1314 Fahrzeuge produziert, vom Tiger II etwa 500 Stück. Die deutschen Panzer zeichneten sich durch technische Innovationen aus. So waren sie mit leistungsstarken Motoren ausgestattet, wie dem Maybach HL 230, der im Panther eingesetzt wurde und bis zu 500 Pferdestärken leistete. Die maximalen Geschwindigkeiten variierten je nach Modell zwischen 20 und 50 Kilometern pro Stunde. Die Panzerung der Fahrzeuge reichte von 13 mm beim Panzer I bis zu 150 mm beim Tiger II. Die Bewaffnung umfasste Maschinengewehre, kurzläufige Kanonen und Hochgeschwindigkeitskanonen wie die 8,8 cm Kanone des Tigers. Die deutsche Wehrmacht setzte ihre Panzer vor allem im Rahmen der sogenannten Blitzkrieg-Taktik ein. Diese Strategie kombinierte schnelle Panzerangriffe mit Luftunterstützung und koordinierten Infanteriebewegungen. Ein berühmtes Beispiel ist der Feldzug gegen Frankreich im Jahr 1940, bei dem etwa 2600 deutsche Panzer gegen rund 3200 französische und britische Panzer eingesetzt wurden. Die Verluste auf deutscher Seite waren oft geringer als die der Gegner. Während des Frankreich-Feldzugs verlor die Wehrmacht rund 1000 Panzer, konnte jedoch etwa 2000 gegnerische Fahrzeuge zerstören oder erbeuten. Die Panzerproduktion stieg im Laufe des Krieges stark an. Im Jahr 1944 wurden über 12.000 Panzer gebaut, was mehr als doppelt so viele waren wie im Jahr 1944. Allerdings war die deutsche Rüstungsindustrie durch Rohstoffmangel und alliierte Bombenangriffe stark eingeschränkt. Ein weiterer Faktor war die Komplexität der deutschen Panzer. Fahrzeuge wie der Tiger II benötigten deutlich mehr Arbeitsstunden in der Produktion als vergleichbare Panzer der Alliierten. So dauerte der Bau eines Tigers etwa 3000 Arbeitsstunden, während ein sowjetischer T-43 in rund 1000 Arbeitsstunden gefertigt werden konnte. Trotz ihrer technischen Überlegenheit hatten deutsche Panzer Schwächen. Ihre hohe Komplexität machte sie anfällig für technische Defekte, insbesondere in schwierigen Umgebungen wie der russischen Steppe oder der nordafrikanischen Wüste. Die Verluste waren hoch. Im Jahr 1944 verlor die Wehrmacht über 17.000 Panzer, davon etwa 11.000 in der Schlacht an der Ostfront. Dies machte es immer schwieriger, die Fronten effektiv zu verteidigen. Die deutschen Panzer der Wehrmacht waren ein beeindruckendes Beispiel für technologische Innovation und taktische Anwendung. Mit rund 40.000 gebauten Fahrzeugen waren sie ein entscheidender Faktor in den Feldzügen des Zweiten Weltkriegs. Doch ihre Schwächen in der Produktion, der Ressourcenverfügbarkeit und der Zuverlässigkeit trugen letztlich auch zu den Niederlagen der Wehrmacht bei. Ja, Freunde, das waren die Fakten zur deutschen Panzerwaffe im Zweiten Weltkrieg. Wichtig ist aber, dass wir uns jetzt wieder hier auf unseren schnorcheligen Wintertiger konzentrieren. Ich wünsche euch jetzt viel Spaß beim Klemmbaustein-Review des Kubisets 3122 und ich kann euch versprechen, ein alter Bekannter schaut auch noch vorbei und dann gucken wir mal, wie gleich sich die beiden eigentlich sind. 2 Stunden und 39 Minuten betragt die Bauzeit des Panzerkampfwagen 6 Tiger im Maßstab 1:35 der aktuellen Limited Edition aus der Historical Collection World War II, die Kubi-Set Nummer 3122 im Maßstab 1:35, ich habe es gerade gesagt, quasi die Miniaturversion der Kubi Limited Edition mit der Setnummer 2586. Auch eine Limited Edition, unser Schnorchel Tiger H1 im Maßstab 1:28,
auch aus 2024. Und deswegen haben wir hier zwar das Review dieses Sets, aber es geht ja nicht ohne. Vorab kann ich euch sagen, ich habe beide Fahrzeuge einmal durch den Scale-Messer bzw. durch den Maßstabs-Online-Rechner durchgejagt und beide Fahrzeuge kommen ungefähr genau hin. Also es gibt ja immer Abweichungen und bei Klemmbausteinen muss man immer so ein bisschen aufpassen, aber grob treffen sie wirklich ihren Maßstab in 1:35 bzw. 1:28, wobei sie immer etwas niedriger sind als das Original, was ich finde beim 1:28er Tiger gar nicht so auffällt wie beim 1:35er Tiger, aber da wirkt das etwas kompakter. Ihr habt es bei den Infokarten zu diesem Fahrzeug gesehen und ich habe es auch schon ein bisschen erwähnt. Das Fahrzeug kostete 80 Euro. Das Fahrzeug im Vorverkauf 103 bzw. 115 dann bei Kobi, während wir hier 1330 Steinchen haben und hier halt 917. Also 30 Euro mehr. Ja, wenn ich jetzt den Vorverkauf nehme, also natürlich gibt es da, wenn ihr den normal gekauft habt, eine andere Differenz für roundabout 400 Teile mehr. Das ist so ein Punkt. Also ein Kobi-Set alleine, was 400 Steinchen hat, wenn wir an die Flugzeuge denken, kostet auch 40, 50 Euro. Vielleicht ist da das so eine Milchmädchenrechnung, aber so habe ich es mir halt auch schön geredet. Und natürlich ist der Preis immer ein Faktor, gerade wenn man jetzt hier so ein kleineres Set hat. Aber wir haben hier fast 1000 Steine. Wenn ich an den großen Königstiger denke, das vielleicht beste Kobi-Set oder der große Schritt in die richtige Richtung, was detaillierte Panzermodelle angeht, da haben wir 1000 Steine für ja, einen ähnlichen Preis gehabt, nur im Maßstab halt 1:28. Will ich aber gar nicht so abschweifen. Preis ist immer ein Thema bei Kobi. Wir dürfen die Inflation, die sehr hohe Inflation bei den polnischen ja, Firmen nicht vergessen, oder generell in Polen. Und dass Kobi ja auch trotz allem, und ich meckere hier oft, weil mir Steine fehlen, aber trotz allem wird Kobi immer hochwertiger und das sehen wir hier bei diesem Fahrzeug schon alleine an den Drucken. Wir haben hier schwarz umrandete Räder und wir haben hier diesen Schneematsch auf den Rädern. Das ist richtig cool. Fangen wir aber mit den wichtigsten an, was eine Limited Edition auszeichnet, nämlich das Zertifikat. Die 233 ist es. Ich reiße es auf. Ich habe es ja schon aufgerissen, weil ich ja das Schild rausholen musste. Tada, da haben wir das Zertifikat, was leider ja nicht mehr in so eine Umschlaghülle kommt. Aber ich habe Gott sei Dank genug, denn ich habe ja beruflich ein bisschen was mit Büros zu tun, sagen wir es mal so grob. Und deswegen habe ich das, so kann ich es abheften, geht in meine Sammlung. Früher waren mir niedrige Nummern wichtig. Aber heute durch dieses kleine Online-Museum, wenn wir den Kanal Blogstar mal so nennen wollen, was Kobi angeht, ist mir die Nummer eigentlich relativ egal. Trotzdem gibt es viele tolle Freunde draußen in der Community, mit denen ich ab und zu die Zertifikatsnummern tausche und die Schilder und dann habe ich niedrigere Nummern. Danke da an die betroffenen oder betreffenden Menschen, betroffen auch, weil sie mit mir Kontakt haben. Die wissen hoffentlich, wen ich meine, fühlen sich angesprochen und spüren hoffentlich meinen Dank. Ich kann euch jetzt schon mal sagen, der Bau war fantastisch, wenn auch die ein oder andere knifflige Geschichte, die man auch sieht. Wichtig ist, wie immer, wir haben ein paar Steinchen über, eine ganze Menge. Sogar hier eine 2x2 Plate in Dark Blues Gray. Die habe ich wahrscheinlich im Panzer irgendwo vergessen oder sie ist über. Schreibt es mir gerne mal in die Kommentare. Es kann sein, dass sie halt beim Schnorchelbau über ist, denn wie ihr nachher in den Detailfotos sehen werdet, man kann ja hier den Panzer genauso bauen wie die 2586, also mit Schnorchel und hat somit seine kleine Version. Und da habe ich den Schnorchel auch schon mal gebaut. Den zeige ich euch natürlich dann nachher auch noch einmal kurz am Fahrzeug. Dann haben wir natürlich Schilder, ganz cool, hier Minen. Und ich habe auch erst überlegt, ob ich Fakten über Minen mache. Und dann dachte ich mir so, naja, es ist ja hier ein Panzerchen, deswegen lieber das Minenschild, wobei dieser Totenkopf ein bisschen sehr abstrakt gedruckt ist hier vorne. Sieht ein bisschen aus, hätte er seine Sonnenbrille auf, ist aber kein Fehldruck, sieht man auf dem Karton genau so. Dann das Schild Kursk, noch 200 Kilometer, aktueller denn je. Man könnte meinen, es wäre ein Fahrzeug der ukrainischen Streitkräfte. Und dann natürlich unser gelasertes Typenschild mit der Nummer 233 und den Hinweis Scale 1:35 Panzerkampfwagen 6
Tiger. Was wir nicht dabei haben, ist ein Motorträger, ein Motorstand, obwohl dieses Fahrzeug ja einen Motor hat. Sehen wir auf dem Karton, sehen wir in der Anleitung. Die Anleitung war gut zu lesen, da gibt es nichts zu meckern. Ich habe euch ja gesagt, mir ist zum ersten Mal so richtig aufgefallen, dass wir hier wirklich das Foto drauf gedruckt haben. Das habe ich euch versucht zu zeigen. Was krass ist halt wie immer, in letzter Zeit finde ich bei solchen Sets, dass Kubey versucht, ja, mehrere Anleitungen zu drucken, zu minimieren und deswegen viele Steps in eine Anleitung packt, beziehungsweise auf eine Seite quetscht. Und wir haben hier, und das habe ich ja gesagt, schöne Bausteps, die wir so ein bisschen kennen, wenn wir hier mit den Brackets arbeiten, am Chassis, sage ich mal. Aber wir haben auch ein paar Steps, die ich ganz neu und erfrischend fand. Ich will es euch gleich mal zeigen, kommt mich gleich hier vorne, dass wir nämlich hier so ein bisschen mit Unterbauverlängerung arbeiten, auch wieder mit Brackets. Ihr seht es hier beim Baustep 16, da verlängern wir dann und hier bauen wir dann bei 24 so die Lückenfüller. Das hat echt Spaß gemacht und ich habe hier wirklich keinen Baustep, wo ich so ein bisschen meckere. Ganz im Gegenteil, wirklich erfrischend, hat Spaß gemacht. Ich glaube sogar ganz ehrlich, er hat mir vom Bau sogar fast mehr Spaß gemacht als der große. Und der hat auch schon richtig Spaß gemacht. Also bei der Anleitung habe ich nichts zu meckern. Natürlich bei 900 Steinchen ist hier vielleicht die Altersempfehlung auch dann genau das richtige 11 Plus, gerade bei den vielen Kleinteilen. Wichtig noch, wir haben auch noch hier ein Schiffchen über, da kommen wir aber gleich zu, wenn wir uns das Fahrzeug genauer angucken, beziehungsweise die Besatzung. Die packe ich auch mal kurz zur Seite, denn ich finde, die ist wie immer bei Kubey Sets in letzter Zeit so ein bisschen das Highlight geworden, dass wir tolle Minifiguren dabei haben. Dann zeige ich euch mal das Fahrzeug hier in der Gänze. Da haben wir das Schachtelfahrwerk und zum ersten Mal so richtig, hups, da ist ein, nicht wundern, da ist ein MG abgefallen hier, das war nämlich auf dem Panzer draufgelegt. Hier zum ersten Mal so richtig, fast in 3 Reihen. Ihr seht es, da versetzt. So ein richtig schönes Fahrwerk, das gefällt mir. Geht richtig in die Richtung Tiger und auch hier hinten mit so einer Art. Es sieht ein bisschen aus wie die Verpackung oder der Deckel einer Zahnpastatube, aber es gefällt mir. Und vor allem die bedruckten Räder hier mit dem schwarzen Gummirand, die Gummierung bzw. die Stahlkante, je nachdem welche Zeit man nimmt. Und hier dieser weiße Schneematsch sowie die weißen Antriebsräder und natürlich die gebaute Tarnung, das seht ihr überall. Blöd ein bisschen ist, ja, die Schläuche, die hier so massiv wirken, das ist halt klemmersteintechnisch einfach so gelöst für diese Stahlseile, Stahlriemen. Das sehen wir gleich bei dem Fahrzeug auch. Das wirkt halt ein bisschen komisch, wenn die ja, bei beiden Fahrzeugen gleich groß sind. Trotzdem hier tolle Drucke, die Nebelwerfer am Turm, die Nebeltöpfe, die 405, das Balkenkreuz, hinten die Luken, hier vorne Werkzeug, die Luken. Wir können natürlich hier die Luken aufmachen. Da würde man vielleicht auch eine Figur reinquetschen können, die jetzt nicht aus dem Hause Kubey kommt, beziehungsweise kann man auch eine Kubey-Figur da reinquetschen, bloß muss man die Beine abnehmen, das ist ein bisschen blöd. So, packen wir unseren Landshammer hier wieder hin. Der verdient seinen Helm, müssen wir eh gleich nochmal gucken. Dann, ja, hier ist halt glatt der Innenraum. Wir haben hier vorne, da habe ich ein bisschen Spannung drauf gehabt. Das sieht man auch vielleicht ein bisschen, dass es gebogen ist. Hier habe ich irgendwie den Baustep nicht so gut hinbekommen. Das ist das, was ich euch sagen wollte. Hier vorne die Schräge, das hängt hier auf Noppen, ist so typische Kubey-Schwäche, wenn man hier unten so baut. Ihr seht es mit Noppen, die so ein bisschen gegendrücken. Da darf man nicht so richtig anfassen, da kann einem das hier abfallen. Aber das tue ich natürlich auch nicht, nur hier im Rahmen, weil ich es euch zeigen will. Wir haben hier fast die gleichen Drucke, auch an der Frontplatte, Panzerung vom Turm, ähnlich wie bei der 1:28er Version. Ihr seht wieder hier schön durchgebaut. Wir haben viel Farbwechsel. Ich habe euch noch gesagt, ja, wir haben mostly schwarz-weiß-grau, aber wir haben halt auch Metallic hier hinten bei der Abgasanlage oder hier beim Starter. Und natürlich auch hier wieder tolle Drucke und auch da das Periskop am Turm. Und selbstverständlich können wir hier auch diese Luke aufmachen. Sogar eine Noppe, wo wir eine Figur rein noppen könnten. Und wir haben hier sogar ein paar Noppen, dass man Figuren oder Accessoires anbringen könnte. Jetzt zeige ich euch nochmal das Hinterteil mit diesen vielen kleinen 1x1ern, den abgerundeten Slopes. Und ganz wichtig von unten hier. Diese Noppen haben mich so ein bisschen gewundert, ist aber in der Bauanleitung auch so drin. Aber ihr seht hier dieses querliegende und dann mit den Brackets nach oben verbaute Fahrwerk, die Grundplatte, das gefällt mir. Ganz wichtig natürlich, wir haben auch von oben Drucke, hier die Gitter und wir können an den Motorraum, nämlich den Motor rausholen, unseren Maybach. Dafür müssen wir aber das Fahrzeug ein bisschen auseinandernehmen. Wir nehmen den Turm ab, da der hier auf der Drehplatte befestigt ist, müssen dann hier die Stahlseile abnehmen, sage ich mal.
So, ihr seht schon, da geht es auch schon hoch. Wir nehmen auch hier die Stahlseile ab. So, na, es klemmt so gut, dass es gleich ganz abgeht. So, und da auch. Und dann kommen wir hier an die Klappe ran vom Motor. Und dann haben wir hier den Motor innen liegend. Schön gebaut halt auch. Und das Coole ist, wir können ihn halt einfach rausnehmen, weil er ist nicht festgenoppt, sage ich mal. Er hat hier die glatten Flächen, das gefällt mir. Und dann haben wir hier unseren Motor, ganz cool, dass wir hier oben diese Luftfilter, glaube ich, mit Rädern gemacht haben und natürlich auch hier wieder die Anflanschung ans Getriebe bedruckt und auch da die Welle. Also das gefällt mir richtig gut. Lediglich schade, weil eigentlich hier ist eine Vorbereitung, dass wir keine Plate dabei haben, wie bei der großen Limited Edition. Und wir können den Motor dann auch einfach wieder hier versenken. Wenn wir die Version mit dem Schnorchel haben wollen, geht es auch ganz einfach. Dann tauschen wir nämlich einfach nur hier diese Plate aus. Das mache ich jetzt mal ganz kurz. Ich habe zwar keine Fingernägel. Wir lassen den Motor mal draußen. Boing. So. Und schon haben wir hier Abracadabra die Schnorchelversion. Ich baue hier hinten die Abgasanlage wieder dran. Ihr seht auch hier hinten haben wir ein paar Noppen. Mache unser Motorhäubchen wieder drauf, sage ich jetzt mal. Unsere Motorabdeckung, sowas, Entschuldigung. So, machen auch hier wieder die Stahlseile dran. Denn ich will es euch einmal ja nochmal in der Gegenüberstellung zeigen, dieses Fahrzeug mit dem Vater, Mutter, wie auch immer man es bezeichnen möchte, mit dem großen Vorbild im 1:28. Und schon haben wir hier unsere Schnorchelversion. Kurzer Umriss nochmal, wir hatten bei der Limited Edition, bei der 1:28er Version 2 Figuren, dafür den großen Motor. Ihr seht es auch hier, da haben wir diese Lüftungszylinder im Vergleich zum kleinen Motor hier. Also schon da haben wir natürlich deutliche Detailunterschiede. Schilder haben wir hier etwas coolere, weil doppelt bedruckt und sonst ist das Schildchen auch etwas dicker gedruckt, damit man auch weiß, man hat eine größere Version. So, und jetzt hole ich das Fahrzeug noch mal ran, damit wir einmal ganz kurz hier vergleichen können. Die große Version und die kleine Version. Die größere ist natürlich etwas vielleicht detaillierter in solchen Sachen wie zum Beispiel hier die Verkleidungen, die Klappen. Und ich sehe gerade hier, das Stahlseil ist abgegangen. Das macht man hier wieder an diesen Nupsi dran. Auch gut gemacht, dass man so eine Führung hat hier hinten mit so einem 1x2er, der eigentlich ein Lenkradhalter ist. So, natürlich irgendwie wirkt der 1:35er da vielleicht sogar fast detaillierter irgendwie. Wobei ich ja hier die bedruckten Führungsräder habe. Hier hinten natürlich diese andere Kiste. Das war das Besondere bei dieser Version. Und hier hinten ist natürlich so ein Standardrad, was hier halt dieses Typchen ist. Das zeige ich euch aber nochmal von hinten. Seht, das ist doch ein Punkt, das mir gerade passiert. Ich mache es ja mal live on tape. Ihr seht gerade, ich habe jetzt hier etwas gedrückt und schon fällt mir dann hier vorne, weil es nur an diesen 3 Noppen hält, diese Front des Panzers ab, weil es halt hier auf so einem Bracket ist. Wenn man den zu sehr runterdrückt, drückt es gegen die Noppen und dann fällt das ab. Aber naja, es ist ja auch kein Spielzeug, auch wenn es aus Spielzeugelementen hergestellt wird, so würde ich es mal sagen. Und hier hinten an einer Noppe hängt das Schutzblech. Also man hat hier etwas mehr Kompromisse, damit man in diesen Maßstab kommt. Aber ich wollte euch ja noch mal ganz kurz das im Vergleich zeigen in der Gänze. Also hier klein, groß. Wir haben hier dann vielleicht doch mehr Details, was die Nebeltöpfe angeht. Und natürlich dann im Motorraum und hinten auch. Aber ich finde, dass das auch ganz gut gelöst ist hier im kleinen Maßstab. Aber ich habe euch gesagt, die heimlichen Stars dieses Sets sind andere, nämlich die Figuren. Und heimlicher Star halt, weil einfach sehr gut bedruckt. Sehr gut bedruckt. Und diese Figur hier, die ist angelehnt, glaube ich, auch, wie das Kubi oft macht, an historischen Fotos. Ein bleiches Gesicht in einen Schlauchschal eingewickelt, in einen Mantel mit Munitionstragegurt. Richtig gut, graue Handschuhe, hinten der Y-Riemen und der graue Helm, den man halt auch mit einem Schiffchen versehen kann, die Figur. Und dann natürlich seine MP40 da und dann sein Rangabzeichen auch noch auf der Schulter. Also eine grandiose Figur mit diesem Rockteil, was Kubi ja eigentlich für Frauen mal eingeführt hat, für Frauenfiguren. Schönen Uniform-Rockmantel dargestellt. Dann unsere Panzercrew mit Neckermann-Wendejacke, möchte ich mal behaupten.
weißer Jacke. Man sieht hier die Knopfleistung durchschimmern. Der Mann hat leichte Erfrierungen im Gesicht, möchte ich mal behaupten, oder er hat Alkohol getrunken. Das Rosa für die Panzertruppen, blaue Augen, guckt etwas, ja, der Kälte ansprechend, also richtig schön bedruckt hier. Man sieht die Koppel noch durchblitzen. Da gibt sich Kobi so viel Mühe und hinten hier die Kapuze bei dieser Wendejacke. Also Wahnsinn, plus natürlich hier obligatorisch der silberne Schlüssel. Und dann haben wir hier unseren Panzerkommandanten, auch mit, sieht fast aus wie ein Hoodie, hier auch diese Jacke zugezogen mit Koppel, mit Dienstglashalter, mit Pistolenholster. Die Pistole hat er in der Hand. Er hat die Mütze, die Feldmütze auf, beziehungsweise die Schirmmütze, und guckt auch verbissen und ist hinten dann nicht bedruckt. Aber ich finde, 3 grandiose Figuren zu einem Set, das ich erst, ja, vielleicht wie viele von euch, aufgrund der Tatsache, dass wir hier das große Set haben, beliebäugelt hatte. Also eher so abfällig, warum macht Kobi das jetzt? Aber ich habe auch im Bekanntenkreis viele gehört, die gesagt haben, boah, die großen Sets, A, werden sie immer teurer, B, nehmen sie viel Platz weg, und C, habe ich eh schon eine Sammlung in 1:35 und deswegen hat, glaube ich, dieses Set absolut seine Berechtigung. Ich muss mal schauen, ob ich mir die Museum de Blinds Version oder auch noch die 1:31 Version zulegen sollte. Aber wahrscheinlich werde ich es machen, weil ich habe auch die großen Tiger ja alle. Sammler ist Sammler und ich möchte es euch gerne zeigen. Ihr könnt mir das ja mal gerne in die Kommentare schreiben, ob ich mir die anderen Tiger im Maßstab 1:35 auch besorgen sollte. Tja, und wer jetzt Fakten zum Tiger vermisst hat, ich habe ja gesagt, ich habe schon viele Tiger-Videos gemacht. Findet ihr oben auf dem i natürlich die ganzen Videos von mir, von Kobi. Es gibt aber gleich bei der Fotoshow, die jetzt folgt, natürlich trotzdem nochmal ein paar zusammengestampfte Fakten zum Tigerpanzer. Euch da jetzt viel Spaß bei der Fotoshow, bei den Fakten Teil 2 und dann schauen wir uns zum Schluss noch einmal in die Augen, liebe Freunde. Wie versprochen bekommt ihr Detailbilder, damit ihr euch selbst einen Eindruck vom Kobi-Set verschaffen könnt. Gleichzeitig möchte ich euch ein paar interessante Fakten über den Tiger 1 und den Tiger 2, auch Königstiger genannt, mit auf den Weg geben. Diese beiden Panzer sind Ikonen des Zweiten Weltkriegs und stehen für deutsche Ingenieurskunst, aber auch für die Herausforderungen, die solch komplexe Fahrzeuge mit sich brachten. Der Tiger 1, offiziell Panzerkampfwagen 6 Ausführung E, wurde ab dem Jahr 1942 eingesetzt. Er wog 55 Tonnen, war mit einer 8,8 cm KWK 3.6 Kanone bewaffnet und wurde von einem 12-Zylinder Maybach-Motor mit einer Leistung von 700 Pferdestärken angetrieben. Seine Panzerung betrug an der Front bis zu 120 mm, was ihn nahezu unverwundbar gegen die meisten gegnerischen Panzerwaffen machte. Insgesamt wurden etwa 1345 Tiger 1 gebaut. Der Tiger 2, besser bekannt als Königstiger, war der Nachfolger des Tiger 1 und wurde ab dem Jahr 1944 in begrenzter Stückzahl produziert. Mit einem Gewicht von 67 Tonnen war er einer der schwersten Panzer des Krieges. Er war ebenfalls mit einer 8,8 cm KWK 3.8 Kanone ausgestattet, die nahezu jede gegnerische Panzerung durchschlagen konnte. Die Frontpanzerung des Königstigers war bis zu 152 mm dick. Allerdings wurden aufgrund der hohen Produktionskosten und technischen Probleme nur 499 Exemplare gebaut. Beide Panzer waren für ihre überragende Feuerkraft und Panzerung bekannt, litten jedoch unter ihrer eingeschränkten Mobilität und einem hohen Wartungsaufwand. Dennoch sind sie bis heute ein faszinierender Teil der Militärgeschichte und ein beeindruckendes Beispiel technischer Entwicklung dieser Zeit. Ich hoffe, diese Informationen helfen euch, die Modelle besser einzuordnen. Viel Spaß beim Rest des Videos. Ja, Freunde, dass das Video schneller zu Ende, als dass ich hoffentlich meine Befürchtung begraben kann, dass es diesen Wintertiger nicht auch noch im Maßstab 1:48 gibt. Aber wir kennen ja Kobi, wenn sie sich einmal auf ein Design geeinigt haben, dann ziehen sie es durch. Der Tiger 131 lässt grüßen.
Ich habe euch meine Meinung gesagt. Als Sammler für mich ein Muss. Ich bin nicht so festgefahren, was die Maßstäbe angeht, aber ich bin immer offen für eure Diskussion. Schreibt sie mir gerne unten in die Kommentare. Gerne dürft ihr euch auch mal zu dem Preis auslassen. Ich habe euch ja beide Versionen gezeigt. Ich muss gucken, dass ich jetzt beide hier parallel ins Regal kriege, denn ich kann euch versprechen, das seht ihr nicht, aber mein Kobi-Regal mit den Tigerpanzern ist schon gefüllt bis zum geht nicht mehr und ich würde mir wünschen, wenn ich demnächst mal etwas anderes reinschieben kann, was nicht sich Tiger nennt. Dazu aber sogar später mal hier auf meinem Kanal mehr, da mache ich mal ein Video zu. Also schreibt mir eure Meinung zum Winterschnorchel-Tiger in der Limited Edition im Maßstab 1:35 unten in die Kommentare. Und ja, bei einem Panzer, auch wenn er einen Schnorchel hat, sage ich, weil es ja auch nur ein Auto mit Ketten ist, ich wünsche euch eine gute Fahrt, passt auf beim Schnee, auf Wiederbauen, euer Freund der Blockstar.